Hallo zu einer neuen Reptil-TV-Folge. Mein Intro-Tierchen heute, so eine Boa Constrictor aus Surinam. Ganz klassisches Terrarientier, würde ich sagen. Surinam-Boa war schon, als ich angefangen habe, vor fast 30 Jahren, ein Traum eines jeden Terrarianers. Also gerade diese Surinam- oder die Guyana-Boas haben ja diese richtig schönen samtroten Schwänze mit dem Weiß mit drin. Also für mich persönlich wunderschön, geht mir als Terrarianer das Herz auf und wie gesagt ein Evergreen in der Terroristik. Gar nicht so leicht zu züchten nach wie vor, die Surinam-Boas als reinrassige Tiere. Ne? Die meisten Boas, die wir haben, sind ja so Terrarien-Boas kreuz und quer gemischt. Und das als reinrassiges Surinam-Tier mit purpurrotem Schwanz wollte ich euch heute mal wieder zeigen. Jetzt aber zum Thema der Folge. Ihr seht es hier auf meiner Hand. Die Riesenskorpione Pandinus imperator sind das heutige Thema. Ich bin hier jetzt nicht der Lebensmüde oder der besonders mutige oder ihr kennt mich, ich bin auch nicht der Showmensch, der hier meint, er muss so einen Skorpion auf der Hand rumlaufen lassen. Ich meine, dass die Pandinus zum einen nur ein ganz schwaches Gift haben. Ich denke, so Wespen, Bienenstich vergleichbar, oder das ist das, was man liest. Ich selber bin noch nie gestochen worden, obwohl ich wirklich wahrscheinlich schon Tausende angefasst habe. Das sollte bekannt sein mit dem Gift, deswegen kann man die hantieren, die sind auch relativ brav. Ihr kennt es aus den Afrika-Folgen, da haben wir sie sogar in der Natur gefangen. Selbst da kann man sie anlangen und sie machen nichts, sie probieren vielleicht mit den Scheren minimal zu zwicken, aber selbst das habe ich noch nie so richtig erlebt, dass die richtig zuzwicken. Also es sind wirklich sehr gutmütige Terrarientiere sozusagen. Und wie gesagt, das ist das Thema heute. Verbreitungsgebiet von den Tieren ist Westafrika, also die haben ein riesen Verbreitungsgebiet, wohl fast bis, oder sagen wir mal, südlich der Sahara oder der Sahelzone, ja, südlich der Sahara, kommen die über ganz Westafrika bis rüber Zentralafrika, weiter unten, also laut, ich habe es jetzt vorher mal gegoogelt, noch Interesse halber, weil ich kenne sie auch immer nur Ghana, Togo, Benin, Elfenbeinküste, da habe ich die schon oft gesehen, aber scheinbar kommen sie bis nach Zaire runter, kommen die Tiere vor. Ne? Also so der ganze tropische afrikanische Gürtel scheint es Pandinus imperator, beziehungsweise es gibt wohl noch Pandinus carvimanus als zweite Art, sollen die vorkommen. Was das Interessante daran ist, früher wurden die zu Tausenden importiert, wurden in Afrika gefangen, beziehungsweise laut Papiere waren das oft auch als Farmzuchten waren die auf den Papieren. Ich muss ehrlich zugeben, ich glaube nicht dran, dass das Farmzuchten sind, beziehungsweise ihr wisst, ich bin viel in Afrika unterwegs. Die lassen sich sicherlich auch vermehren. Es wird vielleicht ein paar wenige geben, ein paar Exporteure, die adulte Tiere da haben. Die adulten Tiere tun ähnlich wie die Königspython im Frühjahr, kriegen die ihre Babys. Man kann rein theoretisch, man könnte dann auch diese Babys ein bisschen größer füttern und exportieren. Also rein theoretisch ist es sicherlich möglich, mit denen ein Ranging zu betreiben. Rein praktisch wird es meines Wissens, habe ich das allenfalls in Ausnahmen gesehen, dass das gemacht wird. Diesen Schmuh, was Ranging betrifft, hat auch die CITES-Behörde, die europäische CITES-Behörde erkannt und hat deswegen gesagt, nee, diese ganzen Pandinus-Importe, da schieben wir einen Riegel vor. Ich glaube, seit 2014 würde ich mal schätzen, oder würde ich, wenn ich es recht im Kopf habe, wird für Europa und meines Wissens auch für die USA werden keine Einfuhrbewilligungen mehr erteilt für Pandinus imperator. Bisschen schade ist für die Afrikaner, muss man sagen, weil in Afrika ist es wirklich ein extrem häufiges Tier. Also ich würde es mal vergleichen bei uns hier in Deutschland, wenn jetzt jemand
zum Beispiel die Weinbergschnecken als Terrarientier toll findet und anfängt, Weinbergschnecken zu exportieren als Terrarientier. Ich glaube, so viele Terrarianer wird es nicht geben, dass das unserem Weinbergschneckenbestand in Deutschland einen Abbruch tut, ne? Und ähnlich ist mit den Pandinos. Also selbst die Tiere in Afrika, ob die auf den Farmen gezüchtet werden oder in der Natur gefangen werden, ist sicherlich, tut dieser Art in ihrem Ursprungsgebiet sicherlich nicht weh, die Menge, die dort gefangen wird. Ein viel, viel größeres Problem in Afrika ist die Zerstörung des Lebensraums natürlich, durch das, dass Häuser gebaut werden. Aber ein noch größeres Problem ist die Verwendung von Pestiziden in den Ursprungsgebieten. Es wird immer mehr Pestizid verwendet, dieses Roundup oder Glyphosat, was bei uns hier in der Presse ist, gibt es natürlich auch in Afrika. Das wird großflächig gesprüht und da werden die Lebensräume von den Pandinos zerstört. Und das ist definitiv ein Problem. Also ich würde mal sagen, wir Terrarianer die letzten 20 Jahre und wenn da Zehntausende importiert wurden über die Zeit, oder das werden wahrscheinlich 100.000 gewesen sein, über 10 Jahre, hat den Tieren sicherlich keinen Schaden oder in der Natur hat die Zahl sicherlich nicht merklich dezimiert. Aber so viel zu der Artenschutzseite bzw. zu dem Ursprung von den Pandinos. Aufgrund dieses Importverbots, das wir haben seit einigen Jahren, sind die Tiere auch fast nicht mehr erhältlich im Handel, ne? Früher haben die mal 10, 20 Euro gekostet, waren überall zu bekommen. Jetzt mittlerweile kriegt man fast keine Tiere, beziehungsweise wenn man so große Tiere kriegt, kosten die bald an die 100 Euro, beziehungsweise auch Jungtiere kosten wirklich einen Haufen Geld. Ist vielleicht auch ganz schön, ich meine, es ist ein tolles Tier, das Tier ist absolut sein Geld wert. Wieso soll der nicht 50 oder 100 Euro kosten? Aus meiner Sicht auch in Ordnung. Also der Wert eines Tieres kann eigentlich fast nicht hoch genug sein, weil dann geben die Terrarianer sich Mühe. Was man auch ganz gut dran sehen kann, durch das, dass die Tiere früher so billig importiert wurden, hat sich niemand Mühe gemacht, die Tiere, oder fast niemand Mühe gemacht, die Tiere zu züchten. Jetzt, wo die Preise so hoch gehen, kommen viele auf die Idee und denken, oh, jetzt muss ich Pandinos züchten, weil jetzt in Anführungsstrich lohnt sich das, beziehungsweise jetzt kriege ich meine Babys zumindest los, kann die verkaufen und kriege dann zumindest meine Kosten bezahlt, beziehungsweise es bleibt sogar noch ein Geld für die Arbeit übrig. Und deswegen versuchen jetzt immer mehr Leute, Pandinos zu züchten, was eigentlich auch gar nicht so schwierig ist. Den habe ich mal ins Döschen hier gepackt, dass ich meine Hände frei habe. Kommen wir zur Haltung von den Pandinos. Erstmal vorneweg, es ist, wie gerade schon angesprochen, ein ganz tropischer oder ein Bewohner des tropischen Afrikas. Das heißt, ihr braucht es richtig schön warm dort. Ihr braucht eine hohe Luftfeuchtigkeit. Vom Klima her sind die Tiere gleich wie Königspythons, ne? Also der ein oder andere Skorpionhalter würde jetzt sagen, weiß ich, wie man Königspython hält. Aber da wir ja relativ Königspython-lastig sind, wie man meinem T-Shirt entnehmen kann, wissen, schätze ich mal, 50% der Reptil-TV-Gemeinde, wie man Königspython hält oder welches Klima die brauchen. Und genau das gleiche Klima haben die auch. Die kommen aus diesem westlichen Afrika, aus dem gleichen Biotop. Also wenn man Königspythons suchen geht in der Natur, entdeckt man auch diese Pandinos. Das heißt, ihr müsst am Tag gute 30 Grad haben. Nachts soll es auch nicht zu kalt werden, also immer noch so 25, 26, 28 Grad in der Nacht und das Ganze mit möglichst hoher Luftfeuchtigkeit. Ja. Also der Pandinus ist natürlich auch kein Wüstenskorpion, also außer der klassische Fehler, ich denke mittlerweile nicht mehr ganz, aber vor 10, 20 Jahren hat man es oft gesehen, haben die Leute ein Wüstenterrarium mit Sand eingerichtet, heiße Wüste und haben dann Pandinus reingesetzt. Da fühlt er sich nicht wohl. Der will ähnlich wie ich jetzt hier habe ich so ein Jungtier, also da tun wir die Kleinen drin aufziehen in so Boxen, habe ich euch hier mal hergerichtet. Da ist so ein feuchter Sand drin, so ein klebriger Sand oder wie soll man sagen, eine sandige Erde ist das im Prinzip, so ist sie auch in der Natur. Da tun die dann ganz gern Gänge graben, beziehungsweise meistens graben sie gar nicht viel selber. Die Pandinos verwenden gerne Gänge von anderen Tieren, zum Beispiel von Grillen in der Natur. Dann
Die gehen rein in diesen Grillenbau, fressen die Grille und beschlagnahmen diesen Grillenbau zum Beispiel für sich selber, tun den dann noch vielleicht ein bisschen schön glatt machen oder ausbauen, aber sie tun nicht selber richtige Gänge graben. Und das Gleiche müsst ihr in der Terroristik dann auch machen. Ihr müsst euch mit irgendwelchen Dingen behelfen, zum Beispiel so Kork, den kann man ein bisschen eingraben, dann können die sich da unter dem Kork selber ein bisschen eine Höhle graben. Ne? Dann habt ihr denen schon ein wenig die Höhle vorgegeben. Ne? Oder wir haben so diese Tonscherben hier drin, die man dann zum Teil auch eingraben. Oder wenn ihr jetzt hier reinschaut, da seht ihr den einen ja schon rausgucken hier mit seinen Zangen. Das ist auch so eine Tonscherbe da oben drauf. Und da tun die sich dann drunter eingraben. Also die graben sich so 20, 30 Zentimeter tief ein und dann sind die zufrieden. Ja. Also ihr braucht auch nicht wirklich einen halben Meter hohe Terrarien machen, aber wie gesagt, das hier ist für die Jungtieraufzucht. Da haben wir so 6, 7, 8 Zentimeter diese, wie gesagt, diese erdigen Sand da drin oder sandige Erde da drin und graben da die Schalen ein. Ansonsten als Dekomaterial braucht ihr eigentlich nichts. Alles andere ist eurer Optik überlassen und viele stellen noch einen Totenkopf oder einen schonstige Schädel oder was weiß ich was rein. Alles für euch, just for fun, damit es schön aussieht, beziehungsweise man kann da noch gleich ein wenig Grünzeug vielleicht ein bisschen reinmachen, dass das Ganze noch ein wenig farbig wird, aber das ist alles just for fun. Das Klima da drin erreicht ihr am einfachsten, würde ich euch auch ein Heatpanel oder sowas vorschlagen. Das könnt ihr Tag und Nacht anlassen. Ihr könnt es am Tag, ihr könnt es beleuchten, wenn ihr wollt. Den Pandinos ist das Licht völlig wurscht. Die brauchen kein Licht, die wollen kein Licht. Sind dämmerungsaktive Tiere oder nachtaktive Tiere, die nachts auf Jagd gehen. Also tagsüber, wenn ihr da eine Lampe reinmacht, dann sieht das Terrarium schön aus, beziehungsweise die Lampe kann helfen, die Temperatur zu machen. Aber dem Pandinos ist das völlig wurscht, ob da eine Lampe drin ist oder nicht. Rein für euch. Also tut es irgendwie beheizen. Nicht nur am Tag beheizen, sondern auch in der Nacht. Und wenn ihr es eben nachts beheizt, dann werdet ihr um einen Heatpanel oder um eine Heizmatte oder sowas nicht drumherum kommen. Natürlich müsst ihr die Tiere füttern. Pandinos fressen alles, was ein Stückchen kleiner ist wie sie selber. Ich würde euch empfehlen, füttert die mit Insekten, also so Sachen wie Mäuse. Ist ziemlicher Quatsch. Das ist ja, ich will nicht sagen Tierquälerei, aber da müsst ihr so eine Babymaus reinschmeißen und an sich schad für die schöne Babymaus. Also füttert den Tieren Insekten, Grillen, Heimchen, Heuschrecken. Könnt ihr auch mit Zophobas vielleicht probieren, gehen sie aber nicht so gut ran. Also irgendwelche hüpfenden, springenden Insekten sind eigentlich das optimale Futter. Wenn ihr ein adultes Tier habt, füttert ihr einmal die Woche, macht dem 2, 3 große Futtertiere rein. Ihr habt es vorher vielleicht gesehen, was wir machen. Wir haben hier immer ein bisschen Salat mit in den Terrarien. Also das ist jetzt nur so ein Stückchen, was abgefallen ist, aber wer sich da schon gewundert hat, was der Salat drin soll, wir machen ein bisschen Salat rein, dass wenn Futtertiere im Terrarium sind, dass die nicht womöglich euer Terrarientier angreifen, sondern sich an dem Salat laben können oder den Salat fressen können. Das ist so alte Terrarianer-Weisheit, immer dem Futter auch ein bisschen Futter reingeben ins Terrarium. Wasser könnt ihr, also wir haben hier auch eine kleine Wasserschale drin, könnt ihr reinmachen. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob es wirklich Sinn macht oder nicht. Ich denke, oder ich habe noch nie gesehen, dass die wirklich aus der Wasserschale richtig trinken. Aber könnt ihr reinmachen, macht eine flache Wasserschale rein. Schaden kann es sicher nicht und vielleicht gehen die nachts doch mal ran oder laufen durch oder weiß der Herrgott, können dadurch irgendwie Wasser oder Feuchtigkeit aufnehmen und zudem ihr sowieso hohe Luftfeuchtigkeit da drin braucht, macht Wasser rein. Schaden wird sicherlich nichts. Futterzusätze braucht ihr keine, also nicht wie bei den Echsen oder bei Schildkröten, wo man ja irgendwelche Mineralien zufüttern muss. Also wir tun überhaupt nichts dazu füttern, wir füttern lediglich die Insekten und das war's, ohne irgendwelche Vitamine, Supplementierung. Meines Wissens macht es keinen Sinn bei wirbellosen Tieren. Ja. Vielleicht eure Meinung auch dazu, wenn ihr meint, doch, da muss was rein und wenn es vielleicht nicht gerade euer Bauchgefühl ist, sondern wenn ihr da irgendein fundiertes Wissen dazu habt, bei wirbellosen Tieren oder Spinnentieren, wo die ja genau genommen dazugehören,
Dürft ihr gern unten posten, eure Meinung dazu kundtun, ob man bei den Skorpionen oder allgemein bei Wirbellosen irgendwelche Futterzusätze dazugeben soll. Soweit zur Haltung von den Tieren und dann kommen wir noch zur Geschlechtsbestimmung und zur Zucht. Wenn ihr die Tiere züchten wollt, müsst ihr natürlich erst mal wissen, ob ihr Männchen und Weibchen habt. Interessanterweise scheint es auch in der Natur mehr Weibchen wie Männchen zu geben. Also ein Männchen zu finden ist gar nicht so einfach. Hier gleich mal noch generell zum Handling. Man kann die Pandinos mit der Hand rausnehmen, wie ich euch vorher gezeigt habe. Man kann sie hinten so am Schwanz anfassen. Das Ganze kann man aber auch mit einer Pinzette machen. Vorsichtig hinten am Schwanz halten. Der mag das jetzt natürlich nicht. Kann man sie so hinten halten zum Hantieren. Vielleicht nicht die perfekte Art, doch lieber auf die Hand nehmen. Aber so seid ihr definitiv auf der sicheren Seite. Und so könnt ihr eigentlich auch ganz gut das Geschlecht bestimmen. Was auch ganz gut hilft, so eine Heimchendose, dann zappelt der nicht so lang in der Luft. Ich muss ihn aber trotzdem gleich ein wenig fixieren. Die Skorpione haben da hinten ein Organ, ein äußeres Geschlechtsmerkmal. Wenn ihr mal schaut, hier ungefähr vor meinem kleinen Finger sind zwei so Barteln. Gibt sicherlich einen es gibt einen Fachausdruck dazu. Verzeiht mir, dass ich den jetzt nicht parat habe. Aber an diesen Barteln oder wie so kleine Besen sehen die ja aus, kann man Männchen und Weibchen unterscheiden. In dem Fall habe ich ein Weibchen, der hat relativ kurze ja, wie soll man sagen, Barteln. Und die Männchen haben deutlich längere, ungefähr doppelt bis dreifach so lange. Ich muss mal schauen, ob ich ein Foto für euch finde, dann blende ich euch hier noch ein Foto ein. Also die Weibchen ganz kurze Barteln oder wie so kleine Besen oder wie so eine Feder, so ähnlich sieht sie aus. Und die Männchen relativ lange. Also daran kann man ganz gut Männchen, Weibchen unterscheiden. Insgesamt vom Körperbau kommt auch noch ein bisschen dazu. Also so dicke wie ich hier habe, sind in der Regel Weibchen. Die haben dann oft Nachwuchs schon in sich drin. Deswegen sind die vom Körperbau meistens dicker. Die Männchen sind in der Regel ein wenig schlanker und länger gezogen. Also da kann man es öfters schon von oben erkennen, ist aber nicht ganz sicher. Deswegen besser diese Bartelmethode, die ich euch gerade gezeigt habe. Bin ich mal gespannt, dürft ihr auch gern posten, die Fachausdrücke. Ich müsste jetzt in dem Buch nachschauen, aber ihr wisst sie bestimmt auswendig. Postet sie unten drunter. Also, so könnt ihr schauen, Männlein, Weiblein. Die Stimulation der Tiere ist im Prinzip gleich wie beim Königspython. Im Winter hat man nachts eine Abkühlung, ja, fahrt im Winter die Temperatur nachts ein bisschen runter, geht auf 23, 24 Grad. Dezember, Januar, Februar zum Beispiel. Und nach dem Winter paaren sich die Tiere, beziehungsweise ich glaube, sie paaren sogar ganzjährig. Aber nach dem Winter, die Tiere sind lebendgebärend, ne? Also plötzlich eines Morgens guckt man rein und kleine weiße Skorpionbabys sitzen bei der Mutter auf dem Rücken. Ne? Ist interessant. Also leider, ich konnte diesen Geburtsvorgang noch nie beobachten. Da kommen die kleinen Skorpionchen raus, kleine weiße Tierchen, ungefähr, ich würde mal schätzen, 5 mm groß. Die klettern dem Weibchen auf den Rücken. Dann sitzt der ganze Rücken voll mit 20, 30 so kleinen Skorpionen. Und die bleiben bei der Mutter auf dem Rücken sitzen. Über mehrere Wochen, 6, 8 Wochen ungefähr. Dann häuten sie sich das erste Mal ebenfalls auf dem Rücken der Mutter. Dann werden sie so ein bisschen bräunlich. Und wenn sie so bräunlich sind, dann fangen sie langsam an runterzugehen von der Mutter und fangen selber an zu fressen. Also die ganze Zeit, wo sie bei der Mutter auf dem Rücken sitzen, fressen die kleinen Skorpione nichts. Erst wenn sie runtergehen, fangen sie an selber zu jagen. Beziehungsweise ich glaube, oder was wir so beobachtet haben, die gehen auch an das Futter, das die Mutter erlegt hat. Ja, also diese toten Heimchen, Heuschrecken, da gehen die Kleinen auch ran und fressen davon. Ja. Also wichtig auch am Anfang Mutter mit den Jungtieren zusammenlassen. Und erst wenn die Kleinen dann nochmal häuten, dann werden sie, also wie gesagt, am Anfang sind sie weiß, dann häuten sie sich, dann sind sie bräunlich, dann häuten sie sich nochmal, dann sind sie im Prinzip schwarz. Und erst dann könnt ihr die Mutter von den Jungtieren wegmachen. Also es ist wichtig, dass die am Anfang bei den Jungtieren ist. Ich nehme an, wie gesagt, einfach weil die sich das Futter teilen sozusagen. Ja.
Insgesamt, was ich noch gar nicht gesagt habe, sind die Pandanus sozial verträgliche Tiere oder gesellige Tiere. Also ihr könnt die Jungtiere zusammen in größeren Gruppen lassen. In dem Behälter, wo ihr es gesehen habt, da waren auch 5, 6 Jungtiere zusammen drin. Kann man die zusammen aufziehen. Und das Ganze geht so 2 Jahre, bis sie diese Größe erreicht haben. Also wir tun jetzt seit 4, 5 Jahren, seit wir sie nicht mehr importieren dürfen, tun wir die selber züchten. Und nach 2 Jahren haben sie ungefähr diese Größe erreicht und sind dann selber geschlechtsreif. Wie immer zum Schluss der Verweis auf gute Literatur. Ich glaube, aktuell sind 2 Bücher auf dem Markt. Ich kann sie euch beide empfehlen. Ihr Hobby Skorpione und Nur Skorpione. Die Autoren, die es geschrieben haben, sind wirklich Fachleute auf ihrem Gebiet. Deswegen kann ich euch diese Literatur ans Herz legen. Lest euch durch. Spannend zum Lesen, interessant zum Lesen und ihr lernt sicher was draus. Ansonsten bleibt mir treu, check my balls und bis zum nächsten Mal. Zum eigentlichen Themen, machen wir nochmal. Hier kommt Adam. Adam. Ciao, Adam. Ciao, Adam. Hast du gesehen? Das hat aber zwickt. Haben wir es jetzt? Haben wir's. Da waren wir halt produktiv. Hey. Guck mal auf die Uhr. Ha?